So, willkommen zu den News der Woche. Erstens, Artikel 13. Es ist ein schwarzer Tag für die Netzfreiheit. So die Julia Reda. Die EU hat für Ja abgestimmt. Weil das alles Dubla sind. Und was heißt das jetzt? Artikel 13. Die Urheberrechte sind aktualisiert worden. Also, das heißt, dass bei Urheberrechtsverletzungen nicht. Also, wenn ich jetzt dieses Video hochlade und das über Urheberrecht verletzt, werde nicht ich dafür bestraft, sondern YouTube. Und dafür müssen wir aber Uploadfilter haben. Und die kosten aber Geld. Und wegen dem gehen die kleinen YouTuber verloren und nur von dem leben. Und da ist YouTube nicht mehr das, was gesehen ist. Broadcast yourself. Ja, mal schauen, wie sich das jetzt noch entwickelt. Aber ich glaube, das ist die dummste Entscheidung, die sie je gemacht haben. Aber dann meinen sie, dass sie doch falsch abgestimmt haben. Das ist höherer Strupp. Weil hier meinen sie, dass sie angeblich den falschen Knopf gedrückt hatten. Wie kann man den falschen Knopf drücken? Es gibt ein paar Rot und Grün. Sind die Farben blind? Ja, das hat wahrscheinlich gerannt. Aber das wird aber noch nachgeforscht. Aber wahrscheinlich macht es nicht so einen grossen Unterschied. Frostfahrzeug in Bricklies in Brand geraten. Das ist das Highlight gewesen, so C3. Weil die ganz Omas dabei war und das angeschaut hat. Wer ein Fensterplatz hatte. In der Seite. Einmal Action aber hier im Wallis, das ist aber mal sehr gut. Aber das war eine kurze Zeit gewesen. Nach einer halben Stunde war es schon wieder gelöscht gewesen. Und die Brandursache weiss man nicht. Aber hier habe ich noch das Video. So. Was läuft wohl in der Gaming-Welt ab? Ich hasse Fortnite. Der neben mir holt sich ernsthaft einen runter. Eine hat im Flixbus einer ertappt, wie er sich einen runterholt. So schreibt eine im Jodel: "Ich sitze gerade im Flixbus und der Wichser neben mir holt sich ernsthaft einen runter. #WhatTheFuck, #Fixe im Flix." Hätte ich letztes Mal über Onanieren geredet. Da das Kind, wo onaniert hat. Meine Lieblingsartikel. Bub spielt Onanieren vor. Mutter zeigt Lehrerin an. Das ist geil. Das ist geil. Und der Vater ist ja empört gewesen, was von der Schulleitung ist gekommen. Und er hat das als normal empfunden für Pubertierende. Ich glaube, wer der Vater hier gefunden im Flixbus. Weil ich nenne mal liebevoll Flixbus. Ich nenne mal ihn liebevoll Flixbus Wichser. Hat der voll der Zungenbrecher. Flixbus Wichser. Egal. Der Mann hat einfach nebst ihrer 5 gegen Willy gespielt. Und der ist vor zum Fahrrad gegangen, der hat nichts unternommen. Und nachher wieder ist sie wieder zum Busfahrer gegangen und hat sie gesagt, er hat das gesagt, ja, kann er halt nichts machen, sie nur ein Sauber. Ah, was ist los? Hey Google, was ist los mit der Menschheit? Hoppla. Ja, hoppla. In den Kommentar. Hoppla. So. Für Instagrammer habe ich noch etwas Gutes gefunden. Etwas für die Klimaaktivisten. Und auch, die wirklich das Klimaaktivist in sich sehen. Und nicht die Poser-Klimaaktivisten. Für die, die wollen, etwas Gutes tun für die Umwelt. Und nicht, weil mit Flugzeug reisen, weil das ja nicht gut für die Umwelt ist. Aber gleich noch coole Flugzeugfotos, Flugzeugvideos auf Insta wollen posten, habe ich hier eine Anleitung für auch. Erstens, man holt sich irgendeine Flasche mit einem Henkel, zum Beispiel da Weichspüler. Zweitens, man braucht ein Sattel oder das iPad. Und drittens, man macht es genauso, wie der Typ es macht. Wunderschön. Ich gebe keinen Kommentar, warum der Typ geschminkt ist. Das im anderen Video. Und dann ich hier noch das Video. Und seht ihr vorher an. Ist Schlägerund. Finde ich noch lustig, wenn man das noch sieht. Jetzt springt er einfach vom anderen Töff. Haltet an. Das. Ah, jeder geil. Jetzt kommt der Haken. Ja, jetzt kommt der Konter. Wieso? Ja, das ist der Martinez und der Glavo gewesen. Und das ist in der Meisterschaft in Costa Rica gewesen. Und die zwei Fahrer sind jetzt für 2 Jahre gesperrt. Wodurch gescheiter in einen Fight Club sollen gehen. So, kommen wir zum Meme der Woche. Oh ja. Sorry, geht nicht wegen der Zensur von Artikel 13. Tut mir sehr leid, aber dieses Mal kann ich auch nichts anbieten. Danke an die EU. So, das ist es von dem Video. News der Woche. Und wenn es euch gefallen hat, liket doch, abonniert und klickt auf das Glocke, dann wisst ihr genau, wenn ich die neuen Videos hochlade. Schaut die anderen Videos von mir an, die sind auch lustig. Oder das andere, also das vorige News der Woche, das war ja ganz cool. Sonntag Regene. Hey Google, erzähl mir einen Witz. Ein Schwein grunzt eine Steckdose an und fragt ganz besorgt: Wer hat dich denn eingemauert?